Freunde, hier aus besonderen Anlass mal ein Video Samstag. Ja, der neue Dior Sauvage, ja, das Extrait de Parfum ist da. Ihr seht ja hier im Hintergrund, ja, so einige haben die rausgebracht. Das Einzige, was hier fehlt, ist das Eau de Parfum. Da habe ich aber auch schon mal was drüber gesagt, warum ich das Mittelding nicht so habe. Aber jetzt kommt das Extrait de Parfum. Lohnt sich dieser Duft? Das wird wahrscheinlich das Release, Parfum-Release des Jahres 2026 werden. Und ja, ich bin gespannt, was ihr dazu sagt, ob ihr ihn schon kennt. Und wir gehen rein. Mein Name ist Dennis. Moin aus Hamburg. Ja, erstmal zum Flakon. Wieder sehr, sehr cool, muss man schon sagen. Wenn man das Elixier sich anschaut, sieht man so einen kleinen Unterschied, vor allen Dingen unten am Flakon. Ich hoffe, der Fokus nimmt das jetzt. So ein bisschen mehr Glas unten und ja, aber sonst die Größe ist ähnlich. Und wir haben hier wieder einen Magnetverschluss und ein sehr guten Sprüher, aber das sind wir ja gewohnt. Ja, Francis Kurkdjian hat diesen Duft kreiert und da war ich natürlich sehr gehypt, weil für mich einer, sag ich mal, der besten Parfümiere, also er hat auf jeden Fall einige stabile Düfte, sag ich mal, kreiert und ja, das Extrait de Parfum, nach dem sehr, sehr guten Elixier, nach dem sehr, sehr guten Eau de Toilette, ein Klassiker. Und auch selbst das Very Cool Spray ist richtig gut geworden. Und überhaupt Dior Sauvage mit Johnny Depp in der Werbung früher und so weiter. Ist er das immer noch, weiß ich gar nicht. Ist es Fakt, dass ich wirklich, ja, sag ich mal, gespannt auf diesen Duft war. Und wir dürfen nicht vergessen, dass das Elixier richtig, richtig gut war. Das hatte so einen kleinen, sag ich mal, 80er Oldschool-Touch-Style mit Lakritze. Dass das so gut angekommen ist, hätte ich niemals erwartet, ist es aber. Der Eau Forte, der, ja, mit der weißen Flüssigkeit, den mochte fast keiner, außer ich. Ich finde ihn richtig gut. Ich weiß nicht, der hält den ganzen Tag schön holzig im Büro oder für Business-Termine richtig gut geeignet. Und nun kommt aber das Extrait de Parfum. Ihr merkt, ich lasse euch noch ein bisschen zappeln. Ja, das soll so sein. Warum auch nicht, ne? Weil jetzt kommen wir zu dem Duft und der steht hier im Raum. Und es ist der erste, sag ich mal, Sauvage mit Oud. So. Und für Leute, die natürlich sagen, oh mein Gott, Oud. Vietnamesisches Oud, glaube ich. Ganz ruhig, Freunde. Das ist jetzt kein nur Oud-Duft. Ne? Ihr bekommt natürlich schon Ambroxan wieder. Ambroxan habt ihr. Das ist aber in allen Düften irgendwie drin. Ich glaube, außer Eau Forte weiß ich gar nicht. Der kommt ja nun mal über Ambroxan. Aber hier ist es einfach perfekt, sag ich mal, eingearbeitet bei dieser ganzen Reihe. Und dadurch ist der, ja, sag ich mal, durch dieses frische Bergamotte, Ambroxan, ist eigentlich der Dior richtig zum Klassiker geworden. Ja, das ist einer der, sag ich mal, Neuzeitdüfte, die wirklich sich oben ansiedeln bei Job Homme, Davidoff, Coolwater und wie sie alle heißen, weil das hat Dior wirklich gut gemacht. Das muss man erstmal so hinkriegen und das ist nicht schlecht. Natürlich haben wir hier auch Bergamotte und Lavendel am Start. Aber dann kommt auch gleich das Oud. Aber das Oud ist kein stinkendes Oud. Es ist auch nicht das übliche Extreme mit Rose, Oud und so weiter. Nein, das habt ihr hier nicht. Es ist sehr würzig ausbalanciert, meines Erachtens. Es riecht zwar hier jetzt auch, aber ich rieche hier trotzdem noch, hier riecht man noch so ein bisschen, sag ich mal, als in der Luft direkt mehr raus, wenn man direkt dran riecht. Der Vergleich zu dem Elixier, den ziehe ich gleich, ob ihr den wirklich braucht. So, wenn ihr diesen Kanal übrigens noch nicht abonniert habt, macht es jetzt, das würde mich freuen, und drückt die Glocke und Daumen nach oben, wenn ihr dazu Bock habt, natürlich nur, ja. Es ist natürlich Vetiver, es ist Patchouli mit drin. Im Endeffekt haben wir einfach schon die ganzen, sag ich mal, Inhaltsstoffe ähnlich wie bei allen anderen, nur dass eben Oud mit reingekommen ist und der sehr maskulin, männlich, rauchig, würzig so rüberkommt. Ich rieche persönlich auch und meine Frau übrigens auch ein bisschen Weihrauch, ist glaube ich nicht drin. Also jedenfalls, ich habe es ja schon mal gesagt, es ist nicht angegeben, aber es kann auch trotzdem drin sein, weil es werden nicht mehr alle Inhaltsstoffe angezeigt. Ich rieche es auf jeden Fall auch ein bisschen schön tief, dunkel, würzig. Die Bergamotte ist noch am Start, das Ambroxan minimal nur noch. Er ist natürlich nicht so frisch wie diese
sag ich mal, 4 hier? Nein. Aber jetzt kommt mal der Vergleich zu dem Elixier und braucht man denn auch überhaupt, sag ich mal, das Extrait? Also, wenn man die beiden, ich habe diesen Duft seit gestern, ne, seit gestern Freitag habe ich ihn getestet und und wenn man das mit den Elixier so ein bisschen vergleicht, ich habe das vorher noch mal raufgespielt, ist das Elixier viel heller. Obwohl, wenn ihr ihn nur kennt, denkt ihr, oh ja, der ist stabil. Nein, also das Extrait ist noch mal richtig tiefer, dunkler, maskuliner als das Elixier. Aber das Elixier kommt natürlich auch hinten raus so ein bisschen mehr über das Grüne und eben so ein bisschen Lakritz-Style. Das habt ihr hier nicht. Hier ist es sehr, sehr würzig und das Oud merkt ihr schon. Aber nochmal, es ist kein stinkendes Oud, es ist kein Kuhstall-Oud, da will ich damit meinen, sondern so ein bisschen, ich will nicht sagen verbranntes Oud, aber so kokelig, weihrauchmäßig, was ich persönlich sehr, sehr gut finde. Ob ihr das mögt, wenn ihr den kennt, wenn ihr den schon getestet habt, schreibt mal gern unter. Das ist die OVP hier. Ja, nur nebenbei, da steckt da drin. Ja, schönes Teil. Wie viel sind das eigentlich? Ich weiß gar nicht. Das ist jetzt wieder in Schwarz auf Schwarz. Wie viel ml? Es gibt so und so nur eine Größe. Sind das 50 oder 60? Ja, kann ich jetzt nicht sehen. Das ist zu klein hier im Licht. Ja, auf jeden Fall sehr cool. Ob sich das Update lohnt, müsst ihr euch natürlich selber ein Bild machen. Ich finde schon. Also im Endeffekt bei allem. Ich kann da ganz kurz mal durchgehen. Das Wearable Cool Spray ist viel frischer, viel mehr Bergamotte als zum Beispiel das Original. Ne? Dann habt ihr Eau-Forte, das ist holzig, frisch, milchig. Dann habt ihr das Original, das kennt ihr ja, Bergamotte, Amoxan und so weiter, sehr frisch, aber Bergamotten-Style eben. Das Parfüm ist dadurch noch holziger geworden, so ein bisschen männlicher, maskuliner noch. Das Eau de Parfüm hatte ich, das habe ich abgegeben, weil es zwischen Eau de Toilette und Parfüm liegt, deswegen brauche ich es nicht unbedingt. Ist wie gesagt männlicher, das Parfüm, und das Elixier, hatte ich eben schon gesagt, geht so ein bisschen in den Oldschool-Touch, bisschen moosig, aber grundsätzlich ja, Lakritz-Style so, aber sehr, sehr nice. Und hier haben wir den Oud, dunkel, würzig. Ich finde Weihrauch-Feeling und ich bin der Meinung, ein schönes Teil. Kann man hier hinstellen. Ich finde diese Reihe sehr nice. Im Endeffekt könnte ich mich vielleicht jetzt ein bisschen ärgern, dass ich irgendwann mal, ich habe ihn gekauft und habe ihn dann wieder verkauft, das Eau de Parfüm. Ja, vielleicht hole ich mir das einfach mal so irgendwann wieder. Aber man darf nicht vergessen, das wurde ja auch ein bisschen, die Batches sind ja über die Jahre nicht gleich. Zum Beispiel, das ist der allererste Batch von früher. Der hat ja noch einen ganz anderen Powerstart, sag ich mal, um den einmal zu sprühen. Und ja, es ist natürlich anders, kann man mit den Extrait, Elixier fast gar nicht mehr vergleichen. Aber ich bin Fan dieser Reihe. Ich habe aber das Eau de Toilette, das Parfüm und so weiter sehr, sehr lange nicht getragen, weil es haben sehr viele getragen und ich wollte einfach mal eine ganze Weile nichts sagen. Aber wenn man mal Bock hat und gerade jetzt, das gibt's ja leider, glaube ich, nicht mehr. Ich habe es noch, wow, das Wearable Cool Spray. Ja, aber darum geht's ja nicht. Es geht um das Extrait und ich kann euch nur sagen, also wenn ihr Fan dieser Reihe seid, dann ist das ein Muss. Wenn ihr den in maskuliner und wenn ihr Oud-Fans noch seid, dann auf jeden Fall. Wenn ihr natürlich noch nie mit Oud in Berührung gekommen seid, das kann ich jetzt nicht mehr wirklich einschätzen, weil auch das, da gewöhnt sich die Nase irgendwann dran. Aber ich glaube einfach, wenn ihr das erste Mal Oud riecht, dann wird auch der sehr extrem stark, glaube ich, sein. Ich sage, glaube ich, normalerweise wüsste ich das, aber dadurch, dass ich jahrelang Oud und richtig ganz andere Oud-Düfte schon unter der Nase habe und ich auch mag, ich liebe Oud, kann ich das eigentlich, die Nase gewöhnt sich an allem und deswegen wird das schwierig. Aber ich kann von Haus aus sagen, meinen ersten Oud-Duft vor zig Jahren, das war bombastisch stark und das war noch nicht mal ein High-End-Oud-Duft. Deswegen wird das wahrscheinlich auch sehr, sehr stark sein. Oder diejenigen nehmen das einfach wahr, ja, der riecht geil, das ist schön maskulin und nehmen dieses Oud vielleicht gar nicht wahr. Hier hat Dior auf jeden Fall was Gutes kreiert, muss man schon sagen. Und das geht nicht, weil Werbung hier ist und so. Vielen Dank geht nochmal an Dior raus. Ne? Und die mir natürlich den Duft zur Verfügung gestellt haben, kann man jetzt ruhig auch mal kurz sagen. Deswegen steht hier Werbung und so weiter und so fort. Fakt ist aber, ihr kennt mich, ich kann auch Düfte zerreißen, selbst wenn ich es jetzt bekommen habe, aber ich kann eigentlich nichts dran aussetzen. Und ich habe es mir auch fast gedacht, dass das im Endeffekt nicht, oder dass es da nichts auszusetzen gibt. Das Einzige könnte man vielleicht sagen, sie haben natürlich Parallelen, sind mit den Elixieren, das Extrait ist, es gibt Parallelen, klar. Aber
Am Anfang dachte ich, oh, okay, aber das ist so, nach 4 Minuten geht das in eine andere Richtung. Und wie gesagt, dann wird das Extrait richtig maskulin. Das ist der maskulinste Duft von der Reihe. Ne? Dann kommt das Elixier und dann das Parfüm und so weiter. Aber ich würde an eurer Stelle das einfach mal ausprobieren. Ja, also Oud merkt ihr schon, ne? Ja, das Elixier ist in dem Fall, wenn ihr das einseht, ist das wirklich frischer. Das kann man sich kaum vorstellen, ja. Ich habe hinten raus auch ein bisschen wirklich Weihrauch und fast, das kennt ihr jetzt wahrscheinlich keiner. Ich will auch nicht so einen Vergleich hier machen, aber es gab mal ein Klaus Kinski Duft, da ist im Hintergrund das riecht fast wie, nicht Cannabis, würde ich nicht sagen, aber es hat so einen Touch. Deswegen, das hat was. Das ist schon nicht schlecht. Das ist gut gemacht. Und jetzt könnte ich trotzdem sagen, ich hoffe, das wäre ein sehr guter Abschluss, wenn das jetzt so bleibt und nicht noch ein Le Parfum oder was auch immer. Le Parfum wäre vielleicht, glaube nur noch, ne? Extrait, Elixier, ne, eigentlich sollte das reichen. Wäre ein perfekter Abschluss. Ja, schreibt mal unter, wenn ihr ihn kennt, was sagt ihr zu denen? Und wenn ihr den noch nicht kennt, habt ihr Bock auf das Extra oder seid ihr, nee, das ist dann so. Aber wie gesagt, bombastisch stark. Von der Haltbarkeit, ja, hatte ich schon fast vergessen jetzt. Brauchen wir nicht drüber reden. Stark. Absolut stark. Und auf den Klamotten bis, ja, sag ich mal, nächsten Tag heute und gestern getragen auf der Haut, ich weiß gar nicht, ich glaube 11 Stunden bist du da auf jeden Fall am Start. Ja, aber das war bei den alten auch nicht, das war auch sehr, sehr stark. Der hat, man kann euch riechen, also da wirst du drauf angesprochen, ob jetzt negativ oder positiv, konnte ich jetzt in diesen, sag ich mal, 1,5 Tagen nicht sehr groß sagen. Auf jeden Fall bei 1, 2 ist er gut angekommen. Wenn es um meine Frau geht, die wisst ihr ja, viele mögt ja gerne meine Frau in den Videos sehen, die wird demnächst, ne, werden wir das Video endlich machen, über Parfüm und so weiter aussprühen auf die Haut. Fakt ist, dass sie den Elixier lieber macht. So, das kann ich sagen. Ich finde beide sehr, sehr geil. Es ist Tagesform. Ich mache natürlich Oud, aber es kannst du auch nicht jeden Tag tragen. Aber trotzdem, Daumen nach oben, ein sehr geiler Duft. So, Preis-Leistung, das müsst ihr selber entscheiden. Der kostet natürlich um einiges. Ich glaube, ich habe gar nicht, 280 € war das, glaube ich. Das ist stabil. Dazu kann ich jetzt nicht sagen, selbst wenn ich ihn jetzt gekauft hätte, ist das ja auch Ansichtssache. Wer sich das leisten kann, macht das. Wer sich das nicht leisten möchte und so weiter, das müsst ihr alles selber entscheiden. Das ist Ansichtssache, da kann ich nichts zu sagen. So, dementsprechend bin ich, was Preis-Leistung, bin ich da raus. Leistung ist er sehr, sehr gut. Wenn ihr Oud haben wollt, ich weiß nicht, ob da echtes Oud drin ist oder nicht, im Endeffekt kann man sehen, wie ihr will, ob nun echtes oder unechtes, überall wo Oud gut drin, sag ich mal, vermengt worden ist und so weiter, ist ein Duft immer teurer. Das ist eben einfach so. So, um die Qualität des Flakons und dann natürlich auch der Parfümier, hatte ich ja gesagt, France ist Korchan, das kostet einfach und dementsprechend sitzt das eben auch im Flakon. Das ist eben so. Müsst ihr selber entscheiden. So, dann gehen Grüße raus an alle und an meine Mitglieder und bis zum nächsten Mal, Freunde.